Hat zitteret wie ein Drecksköter. Bin ja, wie vorher gesagt, mehr mit Frauen befreundet als mit Männern. Und in dieser Zeit habe ich irgendwie wie das Denken aufgenommen von den Frauen. Zum Beispiel, ich stehe jetzt auch nicht auf Männer, sondern auf mittelhässliche Frauen. Genau. Und das ist der Grund gewesen, weshalb wir einmal in Spanien, den muss ich euch jetzt erzählen, der ist verdammt schon verdammt geil. Echt eine wahre Geschichte. Wir sind in Spanien gewesen, in Südspanien. Ich weiß nicht, ob ihr es kennt. Das ist in der Nähe von Malaga, etwa 3 Stunden. Es heisst Los Caños de Meca. Aber Barbate ist irgendein Kaff in Südspanien. Auf jeden Fall, wir sind dort am Strand gewesen und ich habe eine gesehen. Und sie hat einen wunderschönen Körper gehabt. Aber ein hässliches Gesicht. Da ich denke, komm Diego, du musst ja nicht gerade eine Beziehung wollen anfangen. Du kannst ja einfach nur eine Freundschaft anfangen, sozusagen. Und dann, ich kann nicht Spanisch, ich habe gar nicht Spanisch. Und dann habe ich einen Google-Übersetzer gebraucht, ChatGPT, Google-Übersetzer. Also ich verstehe ja schon Spanisch, also ich kann einfach nicht kommunizieren. Ich verstehe es, aber kann nicht reden. Und eben dann habe ich mit ChatGPT das Ganze gemacht, Google-Übersetzer, alles zusammen, etwa eine Stunde gebraucht. Und habe geschrieben, ja, willst du mit mir etwas trinken, Freundschaft anfangen, ein bisschen zusammen reden. Und dann nehme ich meinen ganzen Mut zusammen, gehe zu ihr mit meinem Handy und dann sage ich zu ihr: "Hola, tengo una pregunta." Das heißt, ich habe eine Frage. Und dann fragt sie mich, ja, para mí, also für mich, nein, nicht für dich, für deinen Vater, der sieht ja gleich aus. Ich meine, der haben die gleichen Augen, das gleiche Maul, die gleiche Nase, der gleiche Bart. Auf jeden Fall habe ich nachher mein Handy hergehabt mit dem Text, hat zittert wie ein Drecksköter. Und nachher schaut sie das an und dann macht sie den da. No." Also schickt mich weg. Sie schickt mich weg. Ich habe einen Korb bekommen. Und da ist mir so ein Szenario in den Sinn gekommen, eine Stimme, die mir gesagt hat: "Diego, sie war sowieso hässlich gewesen." Aber ich möchte nicht mehr über das reden. Mir kommt eine richtige Aggressivität auf. Vielleicht auch noch etwas anderes. Auf jeden Fall. Ja, geht ein bisschen, bis ihr nicht gecheckt habt. Auf jeden Fall.